Joachim Ringelnatz Die Weihnachtsfeier des Seemanns Kuddeldaddeldu Die Springburn hatte festgemacht am Petersenkei. Kuddeldaddeldu jumpte an Land durch den Freihafen und die stille heilige Nacht und an dem Zollwächter vorbei. Er schwenkte einen Bananensack in der Hand, damit wollte er dem Zollmann den Schädel spalten, wenn er es wagte, ihn anzuhalten. Da flohen die zwei voreinander mit drohenden Reden, aber auf einmal trafen sie sich wieder beide im König von Schweden. Die Springburn hatte festgemacht am Petersenkei. Daddeldu's Braut liebte die Männer vom Meere, denn sie stammte aus Bayern. Und jetzt war sie bei einer Abortfrau in der Lehre, und bei ihr wollte Kuddeldaddeldu Weihnachten feiern. Im König von Schweden war Kuddeld bekannt als Krakela. Deswegen begrüßte der Wirt ihn freundlich. Hallo, Old Sailor! Daddeldu liebte solch freie, herzhafte Reden, deswegen beschenkte er gleich den König von Schweden. Er schenkte ihm Feigen und sechs Stück Kolibri und sagte, »Da nimm, du Affe!« Daddeldu sagte nie sie. Er hatte auch Wanzen und eine Masse chinesischer Tassen für seine Braut mitgebracht. Aber nun sangen die Gäste stille Nacht, heilige Nacht. Und da schenkte er jedem Gast eine Tasse und behielt für die Braut nur noch drei. Aber als er sich später mal darauf setzte, gingen auch diese versehentlich noch in zwei, ohne dass sich Daddeldu selber verletzte. Und ein Mädchen nannte ihn Trunkenbold und schrie, er habe sie an die Beine geneckt. Aber Daddeldu zahlte alles in englischen Pfund in Gold. Und das Mädchen steckte ihm Christbaumkonfekt still in die Taschen und lächelte heult und goss noch Geneva zu dem Gilka mit Rum in den Sekt. Daddeldu dachte an die wartende Braut. Aber es hatte nicht sein gesollt, denn nun sangen sie wieder so schön und so laut. Und Daddeldu hatte die Wanzen noch nicht verzollt, deshalb zahlte er alles in englischen Pfund, in Gold. Und das war alles wie Traum. Plötzlich brannte der Weihnachtsbaum, plötzlich brannte das Sofa und die Tapete, kam eine Marmorplatte geschwirrt, rannte der große Spiegel gegen den kleinen Wirt und die See ging hoch und der Wind wehte. Daddeldu wankte mit einer blutigen Nase, nicht mit seiner eigenen, hinaus auf die Straße. Und eine höhnische Stimme hinter ihm schrie, »Sie, Daddel, sie!« Und links und rechts schwirrten die Kolibri. Die Weihnachtskerzen im Pavillon an der Matten-Tuite erloschen. Die alte Abortfrau begab sich zur Ruhe. Draußen stand Daddeldu und suchte für alle Fälle nach einem Groschen. Da trat aus der Tür seine Braut und weinte laut, »Warum er so spät aus Honolulu käme, ob er sich gar nicht mehr schäme!« Und klappte die Tür wieder zu. An der Tür stand »Für Damen«. Es dämmerte langsam, die ersten Kunden kamen und stolperten über den schlafenden Daddeldu. Daddeldu! Daddeldu!